Ich hab Montana Black gekillt. Wie kommst du in die Hölle? Meinst du? Geh doch zuhle, du Hurensohn, Digga. Digga, Digga, Digga. Kein Muttensohn, ich fick deinen Vater. Digga, mach nicht. Bist du schwul oder was? Dein Vater ist schwul, du Hurensohn. Hm, nicht exakt. Du willst den bumsen. Digga, du bist so scheiße, ne? Was ist eigentlich denn die Kuh? Zimmertemperatur oder eher drunter? Geh's back, bitch. Wie kann man so dumm sein?